Am heutigen Tag muss Daniela Büchner ganz besonders stark sein. Genau ein halbes Jahr ist es her, dass die Mallorca-Auswanderin ihre große Liebe Jens Büchner an Lungenkrebs verloren hat. Mit ihrer tiefen Trauer geht die Goodbye-Deutschland-Teilnehmerin offen um. Auf Instagram lässt Dani ihren Gefühlen mit rührenden Postings von ihrem Jens und emotionalen Worten freien Lauf. Auch heute wendet sich die 41-Jährige mit herzzerreißenden Zeilen und einem Bild aus glücklichen Zeiten an ihre Fans. 6 Monate ohne dich. 6 Monate, an denen ich oft verzweifelt bin, sehr, sehr viel geweint habe, weil ich einfach nicht begreifen kann, warum das Schicksal so hart zugeschlagen hat. Auch Veränderungen im Eigenheim sind für Dani noch unvorstellbar. Weiterhin habe ich hier zu Hause nichts verändert. Ich kann es einfach nicht. Alleine der Gedanke daran lässt mich in Tränen ausbrechen. Zu tief sitzt der Schmerz über den Verlust ihres geliebten Jens. Die Tatsache, dass ihre gemeinsamen Zwillinge Diego und Jenna in wenigen Tagen ihren 3. Geburtstag ohne ihren Vater feiern müssen, bricht der Büchner-Witwe das Herz. Auch der bevorstehende 2. Hochzeitstag ohne den verstorbenen Wahlmallorquiner bereitet Dani zusätzlichen Kummer. Irgendwann sehen wir uns wieder. Ich liebe dich, beendet die Fanateria-Besitzerin ihr emotionales Posting. Wir wünschen Daniela Büchner weiterhin viel Kraft in diesen schwierigen Zeiten.